Wer kommt von woanders her? So geil, alle gemeinsam hier. Ich freue mich, dass ihr euch Zeit genommen habt. Da ist ein, was steht da drauf? Ganz nebenbei. Was? Ich habe einen Bienenstock mit? Ist das richtig? Okay, ich dachte, ich habe einen Bienenstock von dir oder so. Okay, ja, wenn du den dabei hast, das finde ich super. Vielleicht erklärst du mir das später nochmal. Du kannst ja mal rumdrehen, dass wir das auch mal sehen, vielleicht irre ich mich ja. Sie hat einen Beatstock dabei, so ganz viel. Das erschließt sich mir auf jeden Fall noch. Ihr könnt ja mal so einen ganz kleinen Applaus geben für den Beatstock. So, so ein kleiner Applaus ist wie ein Regen und er ist nur für dich und du lässt dich mal feiern. Ey, der Regen. Grüß geht raus an Max Herre, DJ Malik. Immer wenn es regnet. Immer wenn es regnet. Immer wenn es regnet. Wie ein kleiner Applaus. Immer wenn es regnet. Verdammt, jetzt sitzt du traurig hier und sagst kein Wort. Und mir fällt überhaupt nichts ein, alles ist voll. Ich glaub, du an meiner Stelle wüsstest genau, was zu sagen will. Um mich etwas aufzumuntern, doch ich find alles blöd und grad verkehrt. Oder ey, ist wie ein kleiner Applaus. Komm mal kurz raus und lass dich feiern. Ey, ist wie ein dunkles Haus. Ich glaub, das muntert dich auf. Komm, lass dich feiern. Du meinst, wer hätte das gedacht, dich mal so zu sehen? Und weinst und lachst zur gleichen Zeit über dein Problem. Doch ich bin jetzt